Heute erinnern wir uns an St. Patrick. Seine Geschichte finde ich echt ermutigend. Vielleicht hilft sie auch dir, in schweren Zeiten durchzuhalten. Also, zur Story von Patrick. Im 5. Jahrhundert war Patrick ein 16-jähriger Brite, als er eines Tages von irischen Sklavenhändlern entführt wurde. Er musste dann als Sklave in Irland Schafe hüten. Toller Job für einen Teenager, oder? Naja, Patrick konnte sich etwas Besseres vorstellen und hat für seine Befreiung gebetet. Und zwar 100 Mal am Tag. Und nochmal 100 Mal in der Nacht. Als Schafhirte hat man anscheinend Zeit. Wie lange hättest du das durchgehalten? Kaum 6 Jahre später gab es eine Antwort von Gott. Und über Umwege kam Patrick dann wieder nach Hause. Vielleicht war er dann schon knapp 30 Jahre alt. Auf jeden Fall hatte er gelernt, auf Gottes Wirken zu warten, und er erkannte, wenn Gott ihm etwas mitteilte. Das passierte bei ihm durch Träume. Kaum zu Hause angekommen, bekam er dann auch wieder eine deutliche Botschaft von Gott. Nämlich zurück nach Irland zu gehen, weil die Iren Gottes Botschaft brauchten. Also zurück in das Land, aus dem seine Entführer kamen, ausgerechnet dorthin. Eigentlich hatte Patrick ganz andere Pläne, aber er wollte nicht Nein zu Gott sagen. Alle hielten ihn für verrückt, er kannte sich auch noch nicht so gut in der Bibel aus, aber auf sein Drängen hin starteten die Leiter seiner Gemeinde zumindest seine Ausbildung zum Diakon und Ältesten. Patrick war enttäuscht, dass er nicht sofort Gottes Willen ausführen durfte. Aber er respektierte die Entscheidung der Gemeindeleiter. Es dauerte dann über 20 Jahre, bis er endlich nach Irland aufbrechen konnte. 20 Jahre finde ich echt lang. Patrick ist für mich ein großes Vorbild in Ausdauer, Gottvertrauen und Gebet. Man könnte denken, dass die 6 Jahre als Sklave und die über 20 Jahre Warten auf die Gemeindeleitung verschwendete Zeit waren. Aber nein, diese waren sogar essentiell nötig. Die 6 Jahre, um ihn mit den Iren vertraut zu machen und die Sprache zu lernen. Und in den 20 Jahren hat er die Botschaft der Bibel verinnerlicht und eine Gruppe von Männern um sich geschart, die dann mit ihm nach Irland gingen. Und in dieser Zeit hatte er schon einige irische Kaufleute zum Christentum bekehrt. So war dann alles bereit, als die Gemeindeleitung endlich beschloss, ihn doch nach Irland zu schicken. Und wir wissen nicht, wie Gott in der langen Zeit in den Iren gewirkt hatte, damit sie so bereitwillig die gute Nachricht aufnahmen. Mit circa 50 Jahren zog Patrick los, auf nach Irland. Dort hatte er einen riesen Einfluss und er wird immer noch als Held der Iren am St. Patrick's Day groß gefeiert. Patrick war in einer Stunde voller Angst als 16-Jähriger, aber die hatte sich gelohnt. Auch die über 20 Jahre Warten haben sich sehr gelohnt. Ich habe keine Ahnung, wo du gerade stehst, aber ich bete, dass du mit Patrick irgendwann erkennst, warum du in dieser Stunde bist. Vielleicht sagst du gerade, mir ist gerade sehr bange. Was soll ich tun? Vielleicht fragst du dich, soll ich sagen, Vater, lass diese Stunde an mir vorbeigehen? Vielleicht erkennst du aber auch, aber ich bin ja in diese Stunde gekommen, um sie durchzustehen. Halte durch, wie Patrick und Jesus. Von ihm sind diese Worte ursprünglich. Er sagte sie in seiner schwersten Stunde. Gott wird alles zum Guten führen, wenn wir auf ihn vertrauen, ihn lieben und seinen Willen tun. Wir sehen hoffentlich irgendwann im Nachhinein, was Großartiges aus unseren Schwierigkeiten entstanden ist. Ich bete, dass jeder seine Stunde nutzen kann, sei sie gut oder schwierig. Möge jeder von uns das durchstehen, was er gerade vor sich hat
und die Möglichkeiten darin erkennen. Amen und bis bald.